Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute zu einer frisch gepressten Ausgabe. Es geht heute um Klamotten, und zwar um die Klamotten der KLM Flugbegleiterinnen und Flugbegleiter, weil der Dresscode sich ändert. Weiter geht es mit Play. Nachdem gestern ja von einem unserer fast Stammtischzuschauer, Freddy, gesagt worden ist, dass bei Play Jogginghosen unterwegs sind, habe ich das zum Anlass genommen, das auch nochmal zu beleuchten. Weiter geht es dann mit Ryanair, die unter Bedingungen wieder zurück nach Deutschland kehren wollen, zumindest in größerer Zahl, als sie es jetzt sind. Widerøe, ich glaube, so spricht man das überhaupt aus, ne? Widerøe oder Widerøe. Auf jeden Fall die Fluggesellschaft Charmant aus Norwegen ist an Norwegian gegangen. Spannende Geschichte. Dann haben wir IHG, die haben eine Promotion mit bis zu 35% off, in Deutschland leider nur, glaube ich, 25%. GHA gibt euch mehr GHA oder wie das da heißt, Discovery Dollars, und zwar 15 Stück, wenn ihr mit der App bestellt, und zwar die Übernachtung. Wir haben dann noch ein Thema, Cathay Pacific, die zeigen wieder mal, warum es sich nicht lohnt, Meilen zu horten und da eine Art Konto aufzumachen, wo man Sparabos macht. Meilenentwertungen gehen voran. Und last but not least ein Deal in der Business Class mit Hansens bzw. auch mit der Swiss. Bleibt gespannt. Jetzt ist der Moment, wo ihr natürlich den Kanal abonnieren sollt, die Glocke anmachen sollt, ein Like da lassen sollt, aber auch ganz, ganz wichtig, kommentiert und Kanalmitgliedschaft, ja, ich sag's immer wieder. Und Like, das ist ganz wichtig für die Sendung. Gut, dann lasst uns in das erste Thema einsteigen, denn die niederländische KLM, die ja in Wirklichkeit auch königliche irgendwas heißt, ich brauche unseren Quoten-Niederländer dafür, und zwar Wings and Rails, du weißt es. Da ist es so, dass natürlich die Royal Dutch Airlines, lass es uns einfach Englisch aussprechen, damit haben wir dann auch am wenigsten Probleme, da die Uniformen geändert haben. Und man darf jetzt zum Beispiel auch bei der KLM zum Beispiel Uniformvorschriften individueller anpassen, heißt also, dass man dort dann hingeht und dann eventuell kleine Tattoos erlaubt. Zum Beispiel Nagellack, mehr Haare, aka Frisuren. Man möchte den Leuten mehr Raum geben, sie selber zu sein. Und zwar, wie sie auch immer sind. Details sind nicht wirklich bekannt, aber diskutiert wird bei KLM unter anderem, dass man auch andere Frisuren haben darf. Diese Unterarmgeschichten mit den Tattoos, also ich schätze mal, Unterarm ist ja dann hier, also Unterarm. Ja, kann man so sehen. Jetzt ist natürlich nur die Frage, was ist ein kleines Tattoo? Ist da, so wie bei meinem Friseur des Vertrauens, der hat den Arm irgendwie von hier bis, ich muss es mal so zeigen, von hier bis da schwarz. Ich habe ihn mal gefragt, warum, ich weiß es jetzt nicht. Das wäre wahrscheinlich großflächig als nicht klein zu betrachten. Dann ist es so, dass man dann wirklich auch Nagellack für alle zulassen möchte. Aber jetzt nicht mit Nagellack denken, die hatten keinen Nagellack gehabt.
Das ist wie bei vielen Fluggesellschaften, dass man entweder zum Beispiel vorgeschrieben kriegt, dass die Fingernägel French sein müssen. Wir Männer wissen ja, was das heißt. Also mit Klarlack und so weiter. Und da gibt es jetzt wahrscheinlich mehr Möglichkeiten der Farbwahl. Und natürlich ist das dessen geschuldet, dass man als ein Staatscarrier ehemals, aber sind doch immer noch teilweise Staatscarrier zumindest, aber sind ja mit der Air zusammen, ist es auch so, dass man natürlich das Ganze nicht freiwillig macht. Der Grund dafür ist, man findet kein Personal und je mehr man durch die Städte läuft, sieht man ja auch Leute, die tätowiert sind. Virgin Atlantic hat das ja auch durchexerziert und hat seitdem doppelt so viele Bewerbungen. Heißt also, man hat sich den Gegebenheiten angepasst und hat deshalb quasi dem Volk nachgegeben. Ihr könnt jetzt wirklich mal die Frage des Tages euch auf der Zunge zergehen lassen und ich würde sie einfach einblenden. Was haltet ihr von den neuen Regeln? Was würdet ihr als Uniform nicht akzeptieren? Und da gehen wir dann direkt wieder auf das Thema von Freddy ein von gestern. Und da möchte ich euch auch Bilder zeigen. Das sind die Freunde von Play. Und zwar Play Jogginghosen sollen da sein. Ich habe die Jogginghose ehrlicherweise jetzt nicht so erkannt. Die Hose hat einen legeren Schnitt, das gebe ich ja gerne zu. Aber lasst uns doch mal einfach schauen. So, Nike-Schuhe mit diesem Play-Logo finde ich schon mal hübsch. Also da kann man also das ist okay. Und man sieht ja auch leicht schon die Hose. Dann geht es weiter mit einem Gürtel, der eher wie so ein Festziehgurt aussieht, aber solange es die Hose hält, alles in Ordnung. So sieht das Ganze dann aus. Das ist dann die angebliche Jogginghose. Ich würde das jetzt nicht... Seht ihr das als Jogginghose an? Da sieht man das Ganze nochmal in der anderen Farbgestaltung, in Rot und in Grau. Dann seht ihr nochmal das Accessoire. Ich mag nochmal von der Farbstellung her. Und hier seht ihr den Wintermantel, weil Play ist ja immerhin eine Fluggesellschaft, die aus einem Winterland kommt. Und da möchte man natürlich auch adäquat gekleidet sein. Also ich finde, das jetzt hat nichts mit Jogginghose zu tun. Auch die Dame hier, die dieses große Parker-Ding trägt, für den Sommer sieht das Ganze dann so in etwa aus. Geschlossen dann dieser Dress bei Männern sieht das auch relativ leger aus. Also ich weiß jetzt nicht, ich würde das jetzt so als Business Casual interpretieren. Ich weiß nicht, wie ihr das nennt. Da bin ich mal wirklich gespannt, was ihr sagt. Oh, ist das wieder scharf? Ja. Ne? Was ihr davon haltet. Wir können da mal durchgehen, die Bilder. Auch bei den Damen verschiedenste Varianten. Hier sieht man das Ganze, was möglich ist. Und was haben wir da für ein Bild? Ah, nee, das war die Frage des Tages. Da seht ihr das Ganze nochmal. Also ich würde das jetzt nicht als Jogginghose betrachten, aber da bin ich mal gespannt, was ihr dazu schreibt und kommentiert. Und jetzt kommt natürlich die Frage des Tages. Was haltet ihr von den neuen Regeln bei den KLM? Was würdet ihr als Uniform nicht akzeptieren? Sagt ihr, dass diese Uniformen, die ich euch gerade von Play aka Freddys Jogginghosen gezeigt habe, eher was im Sportunterricht verloren haben als in einer Fluggesellschaft, weil selbst Niki Lauda hatte doch auch Jeans und Turnschuhe, Eurowings hat auch Turnschuhe, Lufthansa hat sogar Turnschuhe, die man allerdings mit der Uniform tragen darf. Ich erinnere mich, ich habe mich ja mit Jens, wie heißt er nochmal, komme gerade nicht drauf, auf jeden Fall mit dem CEO, Jens Bischoff, mit Jens Bischoff lange in der Bahn unterhalten, als wir zur ITB gefahren sind und er hatte seine Eurowings Schuhe im Sackerl dabei, weil er da noch einen Auftritt hatte. Also ich finde das gar nicht mal so verkehrt, weil wenn man einen Job läuft, dann sollen die Leute sich ja auch wohlfühlen. Es bringt ja nichts. Es gab, wo war das denn? War das American Airlines oder United? Irgendeine amerikanische Fluggesellschaft hatte das, da hatten die ja Krätze-Alarm. Das heißt also irgendwie, dass das alles gekratzt hat und Ausschlag und Material und hast du nicht gesehen, was euch übrigens mit dem T-Shirt von Frequent Traveler TV nicht passiert. Die Möglichkeit, es zu bestellen, wird immer kürzer. Ja. Weil dann werden wir einen Bestellstopp nehmen. Weil dann werden wir ausliefern und dann gibt es vielleicht was Neues.
Mal gucken. Vielleicht machen wir es wie Ferrari. Vielleicht dürft ihr erst das zweite T-Shirt bestellen, wenn ihr das erste gehabt habt. So, und da sollte es doch so sein, dass die Leute sich, wie gesagt, wohlfühlen. Wenn sie sich wohlfühlen, dann kriegen wir das als Passagiere auch mit und fühlen uns auch wohl. Aber hier müsst ihr euch, weil ihr euch wohlfühlt und ihr wollt mir ja ein wohlfühliges Gefühl geben, einfach kommentieren und schreiben, was ihr davon haltet, nachdem ihr ein Like gegeben habt. Also jetzt Gas geben und liken. So, dann können wir auch schon wieder zum nächsten Thema gehen. Und zwar ist das ist Ryanair. Und Ryanair ist ja so eine lustige Fluggesellschaft. Michael O'Leary hatte ja gerade irgendwie von sich gegeben, dass er gesagt hat, ja, nee, also in Deutschland und so ist ja die Lufthansa und die ist ja ganz böse, weil sie den Passagieren das Geld aus der Tasche zieht und so weiter und so fort. Ja, aber er wollte uns ja nicht befreien kommen. Jetzt hat er gesagt, man möchte diesen teilweise Rückzug, den man gemacht hat, vielleicht in den nächsten 12 Monaten umdrehen und wieder zurück nach Deutschland kommen. Man möchte Berlin, Nürnberg, aber auch Hahn, also nicht mehr Frankfurt Süd oder so, wie das Ding heißt, mittelfristig landen. Ja, das ist richtig. Und dann ausweiten. Dann weiter ist es mit Frankfurt und München, da möchte man auch hin. Der Flugmarkt in Europa wird in den nächsten 10 bis 20 Jahren weiter wachsen. Das ist so, und das sagt Michael O'Leary, aber er sagt auch, die Kapazität bei den Kurzstreckenflügen in Deutschland liegt in dem Sommer nur bei etwa 50% des Niveaus vor Covid. Die Preise dagegen haben sich ja in den vergangenen 12 Monaten verdoppelt. Da hat er recht, das ist ja genau das, was er sagte. Und er hatte ja auch die Basis zum 31. März 2022 geschlossen. Und der Grund? Ja, wir wissen es noch alle, der Frankfurter Flughafen war zu teuer. Die Fraport sagt, die Lufthansa mache Druck, sagt O'Leary, und man kann das Abkommen deshalb nicht verlängern und müsste künftig vollen Gebühren verlangen. Naja, nun gut, wenn wir ehrlich sind, muss man ja auch sagen, irgendwann ist es ja mal gut, ne? Also irgendwann hat man ja dann quasi diesen Neubonus, dass man da quasi eine neue Strecke aufbaut, ja ausgenutzt, weil wenn ich jetzt 10 Jahre lang da rumhuddle und erkläre, das ist eine neue Strecke, dann ist das ein bisschen schwierig. Die müssen ja auch am Flughafen Geld verdienen, also da keine zwei Meinungen. Deshalb soll es ja auch diesen Flugsteig G wie Gustav geben und da hätte man gesteigertes Interesse dran, aber das wird erst 2026 der Fall werden und dann gehen wir auch davon aus, dass man dann mit diesem sogenannten Flugsteig G, der ja extra für die Billig-Airlines konzipiert worden ist, ein hohes Interesse hat und da dann die auch dann wieder findet. Heißt also Terminal 3 Flugsteig G. Bin ich mal gespannt, ob es diese geplante Low-Cost-Geschichte gibt und anstatt ins FCT geht man dann ins Low-Cost-Terminal, was dann auch quasi anstatt der FCT LCT heißt. Bleibt gespannt und lustig ist er ja immer wieder, wie er seine Meinung ändert, aber ich bin mal gespannt, wie er mit unsubventionierten Flughäfen umgeht und da dann Geld verdient, weil das wird er sicherlich auch machen, aber warum fliegt er gerade nicht in Deutschland? Das haben wir auch oft genug gesagt. Es gibt andere Strecken, auf denen er halt wo er mehr Geld verdient und das ist ja auch nichts Schlimmes. Das ist halt legitim, aber dann soll man nicht so einen Quatsch erzählen und es ist halt, wie formuliere ich das jetzt wertneutral? Auf jeden Fall ist es natürlich einfacher, da wo man Subventionen bekommt und wo man eine Leistung dadurch günstiger bekommen kann, zu fliegen und damit dann Geld zu verdienen, als dann irgendwo, wo ein Markt ist, der zwar etwas höhere Preise hat, aber man die Differenz zwischen dem, was man an Gestehungskosten hat und dann an Umsatz, halt geringer ist. Und das ist der Grund, warum er es nicht macht. Deshalb sollte er da jetzt mal ein bisschen geschmeidig bleiben und bei der Wahrheit bleiben. Das wäre so meine Meinung. Auch hier könnt ihr schreiben, ob ihr euch auf Ryanair freut oder ob ihr sagt, nee, Ryanair, lass mal stecken. Wer lass mal stecken gesagt hat zu Widerøe, ich weiß immer noch gar nicht, ob die Widerøe genannt. Ich muss mal meine norwegischen Freunde fragen. Auf jeden Fall ist Widerøe jetzt an die Norwegian
gegangen und zwar geschluckt worden. Die Konsolidierung im Airline-Markt geht weiter voran und Norwegian sagt, dass das Weitere, ist das Weitere? Das klingt wie so ein zahmes Reh oder sowas. Das Weitere, ein schreckhaftes Tierchen am Horizont. Nein, auf jeden Fall passen sie wunderbar zu den Flugzielen von Norwegian und Norwegian war ja auch eine Fluggesellschaft, die ja auch schon zur letzten Salbung war. Und der norwegische Staat hat ja auch gesagt, nee, da bezahlen wir nichts mehr, das ist uns zu riskant. Und die sind ja auch nicht umsonst die Reichsten in Norwegen, weil die ihr Geld ausgeben. Und 2022 ist das Norwegian-Team, was ja verkleinert worden ist, dass die Langstrecke kastriert wurde, die ja aufgegangen ist in der anderen Larsen-Geschichte, Norske, ist es so, dass man jetzt wieder Gewinn eingeflogen hat und dann hatte man Geld dafür, dass man die Freunde von Weider übernehmen konnte. Die Fluggesellschaft übernimmt für 1,125 Milliarden norwegische Kronen, klingt jetzt viel, sind aber keine 100 Millionen Euro, was immer noch viel ist, aber ihr wisst ja 1,125 Milliarden, da denkt man immer, oh scheiße. Aber bei 97 Millionen, wer vor 3 Wochen, glaube ich, die 120 Millionen Euro Jackpot gewonnen hat, hätte die Fluggesellschaft haben können und hätte noch ein bisschen Kleingeld gehabt zum Investieren. Ist auf jeden Fall ein Meilenstein in der norwegischen Luftfahrtgeschichte. So sagte es zumindest der Vorstandsvorsitzende Geir Karlsen. Was für uns natürlich ein Problem ist, man ist ja bei Widerøe irgendwie assoziiert mit den Freunden von SAS. Das fällt weg. Natürlich sind das Flugzeuge, die mit den ATRs und so weiter da in Skandinavien rumeiern. Und damit fliegt man kleine und mittelgroße Ortschaften in Norwegen an. Und viele haben ja von euch Städte in Norwegen kennengelernt, die man auf der Karte kaum findet. Damit bleibt die Marke halt Gott sei Dank erhalten, die Ziele erhalten, aber halt die Starlines-Geschichte über die SAS Euro-Bonus, wo man halt den Wikinger-Gold oder das Schweden-Gold machen konnte, nicht mehr. Die Flugzeuge, die man da hatte, waren ja Dash 8er und Embraer E2. 81 737-800er und MAX 8 hat man bei der Norwegian. Heißt also, man hat da eine kleine nette Flotte zusammen und kann damit fliegen. Findet ihr es schade, dass ihr das nicht mehr nutzen könnt? Den Pass konnte man ja schon länger leider nicht mehr nutzen. Es gab ja im Sommer immer diesen Pass. Nutzen konnte man schon, aber nicht, um einen Status damit zu bekommen für schmales Geld. Da bin ich mal gespannt, was ihr dazu sagt. Jetzt haben wir noch ein Thema und zwar IHG Flash Sale. Und zwar bei dem Flash Sale wollte ich euch auf die Flash Sale Seite mitnehmen. Und zwar haben wir die hier. Ach nee, hier falsche Taste, hätte ich fast die falsche Taste gedrückt. Unglaublich. So, zeitlich begrenztes Sommerangebot. Und damit wir natürlich auch ein paar Bilder haben, zeige ich euch das Ganze hier. Deutschland im Sommer entdecken, bis zum 12. Juli 2023 buchen und sparen. Wenn man bis zum 12. Juli 2023 spart, erhält man bis zu 25% Rabatt auf die beste flexible Zimmerrate, wenn Sie unsere Zimmerrate früh buchen und sparen wählen. Mitglieder sparen und noch mehr. Buchung mindestens 3 Tage im Voraus vom Zeitpunkt der Buchung ist eine vollständige, nicht erstattungsfähige Vorausleistung zu zahlen. Eine Vorausleistung zu leisten, obwohl Vorausleistung zu zahlen ist ja genau dasselbe. Stornierungen können nicht vorgenommen werden. Deshalb solltet ihr halt wirklich immer wissen, dass wenn ihr das bucht, dass ihr fliegen wollt, übernachten wollt und tun wollt, weil ihr könnt es halt nicht stornieren. Und jetzt seht ihr natürlich hier den zusätzlichen Rabatt von 10%, bekommt man natürlich auch, wenn ihr IHG One Mitglieder seid. Also 25 plus 10 sind 35%. Wichtig ist auch, dass für den Aufenthalt Teilnehmermarke die IHG in Großbritannien, Irland, Deutschland vom 16. Juli bis zum 30. September für alle Gäste, die vom 9. Juli bis zum Mitglieder sind. So wichtig ist das. Also, damit habt ihr jetzt gewusst, was ihr machen könnt. Und jetzt kommt übrigens das
Spannende, das Angebot gilt nicht für Mr. und Mrs. Smith Hotels, weil wir ja alle wissen, die sind ja zum Beispiel bei Hyatt konvertiert, aber die waren auch relativ wenig da. Auch Iberostar, einige sind halt wirklich Ausnahmen, auch Interconti, Hotels und Resorts nehmen nicht teil. Schaut nach, ob ihr die Rate findet und ob ihr davon partizipieren könnt. Ja, so ist das. Dann Grüße an Jörg und ich sage einfach mal Prost. Was ist es? Ein Bushmills hat er. Ja, danke für das Foto während der Sendung. Ja, du weißt ja, hier wird alles live gemacht und von Hand frisch gepresst. So, dann haben wir eine Fluggesellschaft, hätte ich fast gesagt, eine Hotelkette GHA Discovery. Die GHA Discovery war ja irgendwie so eine Geschichte, wo ich gesagt habe, hey, mit 3 Übernachtungen könnt ihr einen Status kriegen, das ist ja eine coole Geschichte. Dann habe ich das Hotel in Helsinki am Flughafen gesehen und bin wieder rückwärts raus. Hatte Gott sei Dank keine Buchung gemacht, weil die kein Fenster haben. Das ist für mich eine sehr herausfordernde Geschichte. Das war, glaube ich, auch in Johannesburg und da war das ein Holiday Inn oder irgendwas. Ich weiß nicht mehr ganz genau, was es war in Johannesburg am Flughafen, aber da gab es auch ein Hotel, was wirklich sehr wenige Zimmer hatte mit Fenstern und ich hatte in der ersten es war ja ein Tagaufenthalt mehr oder weniger, hatte ich auch ein Zimmer ohne Fenster. Da war es mir relativ egal, weil ich darüber gar nicht nachgedacht habe und auch dann schlafen konnte und wollte. Aber das wollte ich mir dann dafür einen längeren Aufenthalt nicht geben. Aber es ist jetzt so, und das ist die Promotion, ihr könnt dort, wenn ihr mit der App bucht, einen Bonus bekommen von 15 Discovery Dollars, so heißt die Währung. Natürlich machen solche Aufenthalte dann immer nur Sinn, wenn man diese 15 Dollar mitnehmen will, wenn sie kurz sind, weil für kurze Aufenthalte ist das natürlich relativ cool. In den Regeln steht dann auch nichts drin, ob das nur für kurze gilt oder sonst was, aber die Promotion gilt vom 4. Juli bis zum 31. August und damit habt ihr dann wirklich Zeit, das zu machen. Und das ist auch die Buchungszeitraum, aber der Aufenthaltszeitraum geht sogar noch länger, sogar bis zum 31. Dezember. Und man muss halt vor dem 31. Dezember 2023 ausgecheckt sein. Können auch natürlich mehrere Zimmer gemacht werden, aber sie werden, also wenn man mehrere Zimmer bucht, aber auch die halt sind nur ein Aufenthalt. Aber hier 3 Aufenthalte in 3 verschiedenen Marken, dann habt ihr dann den höchsten Status bei Discovery. Das nur noch mal als Hinweis. Jetzt haben wir noch mal einen Hinweis aus dem Geschäftsbereich. Meilen sind eine Scheißinvestition, wenn sie entwertet werden. Ja, das ist so. Cathay Pacific hat eine Entwertung und Gott sei Dank haben sie diese Entwertung so bekannt gegeben, dass die am 1. Oktober 2023 greift. Heißt also, dass diese Prämien Awards zwischen 20% und 30% teurer werden und damit eure Punkte wirklich devaluiert werden. Das ist eine Inflation ohne Gleichen. Wenn wir uns jetzt mal gucken, wie es aussieht jetzt im Moment, da ist es so, dass ihr, wenn ihr zum Beispiel auf so einem Ultra Short 1 bis 750 Meilen Business oder First Class haben wollt, dann sind das 16.000 bzw. 25.000. Und da gibt es zum Beispiel dann, wenn man den Typ dann ändert, dann gibt es diesen First gar nicht mehr, zum Beispiel. Oder wenn wir jetzt auf einen etwas höheren Wert gehen, wo man sagt, hey, das ist jetzt so eine Zone Long-Typ, Ultra Long in der First Class über 7.501 plus x Meilen, sind das in der First Class 125.000. 160.000 laut der neuen Tabelle. 160, von 125 auf 160.000. Der neue Wert in der Business wäre 110.000 und der alte ist 85.000. In der Premium Economy sind es 60.000 und dann 75 und in der Economy sind es 38.000 anstatt und da ist es dann billiger geworden, wie ich gerade sehe. Das halte ich für einen Fehler, aber 42.000 zu 38.000. Bin ich mal gespannt. Aber wäre mal schön, wenn das in den kleinen Kabinen billiger geworden wäre. Gucken wir doch mal den Vergleich, ob eine andere Kabine. Ne, die Economy Class ist billiger geworden. Aber wer will meinen, verfliegen auf der Economy Class. Deshalb Premium werden unattraktiver. Und hier nochmal der Hinweis an euch.
Burn while you earn. Heißt also, sammelt die Meilen nur, wenn ihr einen Use Case habt, nicht dann den Fehler machen, wie der Kollege bei Hilton, der irgendwie 400.000 Punkte gesammelt hat und dann bei Hilton rausgeflogen ist, weil er irgendwas gemacht hat. Hätte er die mal benutzt. Ja. Also hier nochmal schauen, was ihr macht. Ich will jetzt nichts unken, aber ich kann mir vorstellen, bei Lufthansa wird irgendwann da auch nochmal die Meilenwerte, ne, abwarten, wann das kommt. Das wäre ja schon öfters passiert. Das letzte Mal hatten wir das ja beim Meilenschwund. Wir wissen das ja alle, dass das passiert ist. So, haben wir noch ein Thema. Ja, Deal, den will ich euch nicht verheimlichen, weil das ist ja immer etwas, was immer sehr sweet ist. Und zwar ist das ein Lufthansa Business Class ab Oslo nach Beijing, muss ich ja sagen. Und ihr wollt immer wissen, wie viele Meilen das sind, wie viele Punkte das sind und wie viel das überhaupt ist. Und das will ich natürlich für euch direkt hier angeben. Da haben wir den Share Screen, da seht ihr das auch. Und da seht ihr auch einmal den Unterschied zwischen der Strecke. Oslo-Zürich sind 886 und nach Frankfurt ist es von Oslo aus 710. Und 4.967 sind es von Zürich nach Peking und 4.853 sind es von Frankfurt nach Peking. Das ist jetzt nicht die Welt, ne? Aber Kleinvieh macht auch Mist und wer Meilen sammelt, im Moment ist es ja noch entfernungsbasiert. Buchungsklasse ist übrigens P wie Paula. Hier nochmal der Hinweis, wer bei, war das? Nee, Entschuldigung, habt recht. Ich sag gar nichts. Wir sagen, gucken Sie Meilen gleich an. Aber P ist es auf jeden Fall. P hat die Sachen, die wichtig sind, die gebe ich euch einmal mit. Und zwar ist das hier mit dem Aufenthalt, sind das 6 Nächte oder eine Nacht von Samstag auf Sonntag. Vorausbuchungspflicht, Frist sind auch nochmal 28 Tage, wenn ich es richtig im Kopf habe. Und jetzt gucken wir uns die Meilen direkt mal an. Da seht ihr auch die Meilen von Oslo nach Zürich, weil das die längere Strecke ist. In P und von Zürich nach Peking oder Beijing hin und zurück. Gibt bei Air China 18.798, Singapore Airlines 14.600, 11.678. Bei SAS South African Avianca sozialistisch eigentlich bei allen, die ihr seht. Und dann bei Miles & More selber gibt es nur 11.406, bei Air Canada 10.792, All Nippon 8.176 und 1.772 bei Cathay. Aber jetzt muss ich noch mal gucken, Air New Zealand soll angebliche auch 11.678 geben, was natürlich falsch ist. So, damit haben wir das Ganze für euch heute wieder abgearbeitet. Ihr kriegt von mir noch mal die Frage des Tages geliefert und zwar, wie findet ihr die neuen Regeln bei KLM, dass man jetzt Tattoos, Piercing vielleicht auch und solche Sachen tragen darf? Andere Fluggesellschaften haben das vorgemacht. Oder gibt es für euch eine Uniform? Und da haben wir ja als Beispiel die Play-Uniform gezeigt mit dem Jogginghosen-Effekt, den ja unser Freund Freddy genannt hat. Würdet ihr das eventuell nicht akzeptieren? Da bin ich mal gespannt auf das, was ihr sagt und denkt. So. Jetzt geht es auch gleich los. Ups, da haben wir einen Fehler reingetippt. Damit die Zeiten auch gleich bei euch stimmen, könnt ihr ja in der Zeit den Kanal abonnieren, Glocke anmachen, Like da lassen, kommentieren, Kanalmitgliedschaft. Ja, ist wichtig, ist ganz, ganz wichtig, den Kanal zu unterstützen. So, dann geht das auch hier direkt los. Und zwar, hallo Frank, hallo Sven, hallo Stadtbär, hallo Matthias, hallo Guido. Mir ist eigentlich egal, VJet wirbt ja auch als Bikini-Airline. Ja, aber Hooters ist ja pleite gegangen, das war zu nackt. Danke und Frank, außer dass sie in den Farben der Airline sein sollte, ist mir alles andere völlig egal. Die Uniform sieht meistens richtig schick aus. Da bin ich mal gespannt, wie du das findest. Ja, Jörg, da sagen wir einfach mal Hallöchen und Prost. Dann
So muss das sein. Zigarre und Whisky am Start. Habe ich auf dem Bild Whisky gesehen? Warte. Da müssen wir mal gucken. Da habe ich doch nur den Whisky gesehen. Ah, warte, warum macht er das Bild so komisch? Er macht das Bild so komisch. Ich kann das... Ah, da. Da ist auch die Zigarre, deshalb habe ich das nicht gesehen. Aber so macht man das in Style. Dann... Ja, Guido, das... Dann sprechen wir das mal aus zusammen, ohne den Whisky, den der Jörg gerade trinkt. Frank kann das natürlich, weil er platt kann. Keine Regenbogenuniform. Weiß nicht, ich finde Regenbogen lustig. Das ist ja, also in den UAE, ihr könnt ja mal Regenbogenscheich, also Rainbow Shake googeln, da kommt Hamid bin Hamdana nach Jahren raus. Und das war in seinen Augen das Sign for Peace, Love and Harmony. Also insofern keine schlechte Sache, oder? Hauptsache bequeme Uniform oder legere Klamotten, Play finde ich okay. Bei dem Namen finde ich es schon okay. Nike wird ausgesprochen Nike, beziehungsweise wie die Göttin. Aber ich sag, was habe ich denn gesagt? Habe ich nicht Nike gesagt? Ich weiß es nicht mehr genau. Aber ich kann das demnächst, kann alle drei Sachen sagen. Das ist wie bei Livery und Livery. Ich kann alles machen, so dass er so glücklich und zufrieden ist. Die Playhosen dürfen Chinos sein. Ja, denke ich auch. Also, dass da oben so eine Falte ist oder sowas. Aber also ich würde es nicht als Jogginghose bezeichnen. Deshalb habe ich das jetzt einfach mal nochmal investigativ gemacht. Jörg sagt das auch. Hallo Tore. Tore ist doch unser Hosenspezialist. Was ist das für eine Hose, Tore? Das musst du doch wissen. Thorsten, Hallöchen. Und zwar, Hauptsache die Flugbegleiterreise bequem oder bekommen wir auch bald einen Dresscode. Es gibt bei Fluggesellschaften Dresscode für Mitarbeiter, wenn die fliegen. Und früher war das ja auch so, dass es einen Dresscode gab, wenn man in die Kirche gegangen ist. Also ich sag ja, der Dresscode ist eigentlich ein ordentliches T-Shirt mit einem schönen Spruch drauf. Ne? Mehr Dresscode braucht es nicht. Dann, hier kommt wieder das Wort. Ich finde die Livery, oder ich sag Livery, von Norwegian etwas lustig. Ich weiß nicht, ob ich es lustig finde. Ich finde es okay. Weidere spricht man im Deutschen mit I aus und nicht im Englischen I, du Weiderei. Weiderei. Ja, ich mache da nochmal einen Fernkurs. Deswegen sind die Main-Programme auch kaum noch lohnenswert. Erinnert sich ja noch an unsere damalige Sendung. Ja, man muss aber nur wissen, was man tut. Und solange man die Meilen-Programme nutzt, und ich muss ganz ehrlich sagen, das, was ich bei Finnair genutzt habe, hat mir mehr Geld gebracht, als ich ausgegeben habe. Und auch die neuen Regeln, wenn man ehrlich ist, sind immer noch lukrativ, aber leider nicht mehr so geil wie vorher. Das ist wie im richtigen Leben. Alles hat mal ein Ende. Ich helfe dir mal, bekomme für P keine Meinung. So war's. Das war's. Danke, Sven. Beim Türken gibt es bei P keine Meilen. Dafür haben wir dich ja. Also, wenn Concierge Service bei uns bucht, deshalb haben wir Sven als unseren Buchungsguru, weil er das weiß. So, und yeah, NZ, Halleluja. Oslo ist eine schöne Stadt, hat was. Ja. Was, das ahnt mir eigentlich egal. Hauptsache, dass Klamotten sind sauber, das heißt, Leute sind freundlich und da brauche ich oft in Shorts fliege, finde ich das auch aus meiner... Ja, aber nur, weil du selber in Shorts fliegst. Oder australisch mit Flipflops. Da müssen wir mal schauen, Urs, ne? Müssen wir mal schauen. So, ich kann das auch, bin ja direkt an der holländischen Grenze geboren, an der niederländischen Grenze. Damit fing ja schon der Fehler an, Mensch, Guido. Das haben wir doch lang und breit besprochen mit unserem Rails and Wings. Ja, mit der Regenbogen. Ich sag nochmal, Google Hamid bin Hamdana nach Jahren. Wir haben Autos gehabt bei Hamid, die sind Regenbogenfarben gewesen. Du wirst sehen, der Regenbogen ist jetzt nicht so dramatisch da unten. Freddy hat ja auch schon mal sein F... Genau. Das ist richtig. Ja, das haben wir gemerkt, dass du kein Hosenbeauftragter bist.
Aber nun gut, ich hoffe, der Gürtel ist jetzt wenigstens wieder stramm. So, dann haben wir das alles wieder schön abgearbeitet. Ich danke euch, dass ihr heute wieder dabei wart bei Frequent Traveler TV. Und ich bin mal gespannt, was wir morgen für Themen für euch frisch gepresst haben. Ansonsten rübergehen in den Chat und da aufpassen. Also Kanal abonnieren, Glocke, Like, Kanalmitgliedschaft und Abspann kommt jetzt. Also bis dann. Tschüss.